Ist es kalt heute Morgen wie Nacht? Es ist etwa 11 Grad. Ich musste die wärmste Jacke vornehmen, die ich gefunden habe. Ich muss auch gleich raus mit seinem Zoo. Und Rico ist es langweilig. Also, er läuft nicht gern. Und dann muss man dann ein bisschen Gudeli dabei haben, dass man ein bisschen Gudeli schiessen kann. Sonst beklagt er sich dann lautstark. Morgen um 6:45 im Quartier. Er kennt gar nichts. So, also, hopp! Ja, das ist das Grösste für ihn, wenn er da ein bisschen kann. Wenn er da ein bisschen rumsäckeln kann. Und dann haben wir unseren Ältesten dabei, Spargel. 18, zählt nicht mehr so gut. Aber jetzt heute hat er einen guten Tag, ist er da fein, ein bisschen unterwegs. Manchmal ist er ein bisschen langsamer. Dann geht es nicht so zackig voran. Dann müssen wir ja auch ein bisschen... Ja, Reicheli, ich höre dich. Mach doch nicht so das Theater so von morgen früh. Und dann muss man ein bisschen Geduld haben mit ihm. Und das sagen die anderen eben manchmal nicht so. Und nachher haben wir hier noch unser Polizistchen. Das ist Trouble. Ja, sie hat eben gängig kalt, wenn es eben so frisch ist. Und dann müssen wir ihr auch das Ding geben. Sie ist nicht so gut im Suchen. Wenn man ein Gudeli schiesst, verliert sie es meistens aus den Augen. Sie ist nicht so schnell im Nachverfolgen. Reicheli ist da viel besser. Ihm kann man da einen geben. Er ist ganz gut. Er ist auch gut im Auffahren. Ich muss mal mit ihm so einen Stofffrisbee suchen. Das würde auf jeden Fall eine Scheissfreude. Hey, ciao zusammen, hier herzlich willkommen zum heutigen Beitrag. Reicheli, was wolltest du sagen? Heute wollte ich aber mal unsere Waschhänkinnen zeigen, die wir hier in der Alley haben, hinten dran. Wir müssen mal schauen. Wenn wir raufschauen, vielleicht sehen wir es. Ist hier die Kablerei, da ist noch nichts im Boden, das ist alles noch frei hängend. Ja, Richi, ich höre dich. Und dann ganz oben der zum Beispiel, da haben wir etwas Strom. Und nachher ist aber Telefon ist drin. Nachher ist Kabelfernsehen ist drin. Und ist aber auch noch Internet haben wir auch noch da. Und er geht einfach zu jedem Haus geht er so einen Draht hingern. Oder wenn wir dann schauen, zeige ich es jetzt noch ein paar Mal. Und wenn ich bei uns schaue, dann hat man also, sage jetzt mal Internet von AT&T. Dann kommen die, legen das Kabel an wieder, oder, klippen sich ein, ziehen Waschhänke zum Haus. Dann wird gebohrt in die Wohnung rein, dann das Kabel durchgesteckt. Dann sagt man nach 2 Jahren, weil sie zu teuer werden, dann müssen wechseln, Frontier. Dann kommt Frontier, legt auch ein Kabel, schneidet ausser dem Haus das Kabel von AT&T an, bohrt nebendran ein anderes Löchchen, zieht wieder das Kabel rein. Und dann, wenn man später wieder zurückwechseln zu AT&T, weil dann Frontier mittlerweile teurer ist worden und AT&T hat runter müssen mit den Preisen. Das ist immer das gleiche Spiel. Kommt AT&T wieder, weil ja schon mal hat das Kabel gelegt, aber sie legen dann ein neues Kabel wieder. Also es wird dann einfach Kabel um Kabel um Kabel gelegt. Das sieht aus. Und dann, wenn wir dann zum Teil eben so einen Wintersturm haben, kann es dann sein, dass das Kabel runterlampen. Und wenn man dann nicht aufpasst, oder zum Beispiel der Amazon-Truck kommt, volles Rad, schaut nicht, fährt in das hohe Kabel rein, man dann so 1,5 Meter, 1,80 Meter hängt, schreisst alle Sachen. Dann werden neue Kabel gelegt. Nein, das ist das Beste. Ich zeige dir das jetzt noch eins. Ich hoffe, man sieht es. Reicheli ist einfach heute da. Hey, du bist heute ein kleiner Stürmi. Da geht es da in die Alley hingern, bis ganz hingern. Ich zeige dir das hinten noch heute. Eine Riesensache. Geht da und dann von hier weg. Geht es dann auch da hinten zu diesen Hütten. Oh, dann noch ein anderes Thema. Köderkübel. Da haben wir die blaue ist für Recycling, grün für Kompost und schwarz ist für einen normalen Köder. Nachher heisst es eben recyceln, oder? Und das Spezielle ist, dass hier wird Recycling bedeutet einfach alles, was Papier, Glas, Plastik,
egal, oder, wird alles gesammelt. Dann habe ich nur mal für mich gedacht, ja, das kann ja nicht sein, kannst ja nicht alles recyceln. Oder irgendjemand muss das trennen, kann man nicht vorstellen. Wer das soll trennen soll, oder? Nicht wie bei uns, da ist ja Glas getrennt und Alu getrennt und Kleider getrennt. Dann bin ich mir ein bisschen nachher. Dann habe ich herausgefunden, dass also hier, ja, das ist eine Kügelsammelstelle. Und dann haben wir auch noch eine. Schön alles nach Farbe. Jetzt sind sie verpflichtet, dass sie maximal 30% effektiv recyceln trennen. Und das bedeutet, dass sie kommen mit ihren Kerren, dann sammeln sie das Zeug ein. Und wenn sie das Monatspensum haben, von 30% vom gesamten Köder, gehen sie alles ins Gleiche. Wird nicht mehr getrennt. Egal, oder? Und die Leute daheim mit gutem Gewissen dann tun. Und ja, dann nicht in schwarz Kübel, aus der blau. Und sie gehen alles zusammen. Weiss auch niemand. Oder sie glauben mir es nicht, wenn ich es so sage. Aber ja, weiter. Ein anderes Anekdötchen da. Wie einfach Hauptsache gegen aussen, die Verpackung stimmt. Was da drin ist, ja, das schaut ja niemand an. Also, Halbfinger. Dann machen wir noch das Ründeli fertig. Er ist da gerade am Schmöckeln. Das muss ich auch ein bisschen Zeit lassen, wenn er irgendetwas sieht oder schmeckt, was er lesen will. Dann würde ich sagen, sehen wir uns beim nächsten Mal wieder. Merci fürs Hineinschauen. Bis zum nächsten Mal. Tschüss.